Ich bin Privatdetektiv und wurde beauftragt, die mysteriösen Verschwindungen von Kindern in einer nahegelegenen Stadt zu untersuchen. Wir haben geschlossen, rief ich, als 3 laute Klopfgeräusche an der Tür meines Büros ertönten. Die Tür platzte jedoch eine Sekunde später auf und eine Frau in ihren späten 20ern mit einem eisigen Blick trat ein. Sie schloss die Tür hinter sich und schritt wie ein Pfau auf meinen Schreibtisch zu, ohne ein Wort zu sagen. Ich bemerkte, dass sie ein kleines Kreuz um den Hals trug. »Hast du nicht gehört, was ich gesagt habe?« fragte ich. Ich zog an meiner Zigarette, ließ den Rauch gleichmäßig aus meinem Mund entweichen und in der Luft wirbeln, bevor er sich mit der stickigen Atmosphäre des Raums vermischte. Ich legte die Zigarette in den Aschenbecher, der mit anderen Stummeln und Asche gefüllt war. »Ich brauche Ihre Hilfe, Officer«, sprach sie in einem sanften, aber bestimmten Ton und ignorierte meine vorherige Bemerkung. »Detektiv«, korrigierte ich sie. »Und wenn Sie sprechen möchten, vereinbaren Sie zuerst einen Termin, dann können wir die Dinge besprechen.« Ich öffnete die Schublade und holte meine Flasche heraus, nahm einen Schluck. Der Alkohol brannte in meinem Hals, aber er belebte mich. Ich wusste, dass ich mich mit so viel Trinken und Rauchen langsam ins eigene Grab trieb, aber das kümmerte mich längst nicht mehr. Ich legte die Flasche zurück in die Schublade und steckte mir die Zigarette wieder in den Mund. Die Frau betrachtete mich mit einem Ausdruck des Ekels. »Meine Tochter wird vermisst«, sagte sie nun mit mehr Besorgnis in der Stimme. Dieser Satz traf mich ins Mark, aber ich versuchte es nicht zu zeigen. Sie setzte sich auf den Stuhl vor meinem Schreibtisch und starrte mich mit einem unnachgiebigen Blick an. So intensiv, dass ich keine Wahl hatte, als ihr meine ungeteilte Aufmerksamkeit zu schenken. Ich zog noch einmal an meiner Zigarette, drückte sie im Aschenbecher aus und zündete eine neue an. »Tut mir leid, ich mache keine Vermisstenfälle dieser Art. Ich kann Ihnen helfen, einen verlorenen Verwandten zu finden oder herauszufinden, ob Ihr Mann eine Affäre hat, aber nicht so etwas. Außerdem sind Sie besser dran, wenn Sie zur Polizei gehen«, sagte ich und lehnte mich in meinem Stuhl zurück, während ich sie anstarrte. »Das habe ich schon getan. Sie können mir nicht helfen«, antwortete sie kalt und griff in ihre Jacke. Einen Moment später zog sie ein Foto heraus, das sie auf den Tisch vor mir legte. »Das ist meine Tochter, Alexandra. Sie ist 12. Wir leben in einer Stadt namens Northbury.« »Habe ich noch nie gehört«, sagte ich und nahm das Bild in die Hand. Darauf war ein kleines Mädchen in einer Schuluniform abgebildet, mit kurzen schwarzen Haaren, das in die Kamera lächelte. Ich nahm das Bild und untersuchte es neugierig, drehte es um zu sehen, ob etwas auf der Rückseite geschrieben war, aber da war nichts. Die Dame antwortete: »Ich habe nicht erwartet, dass Sie es tun. Es ist eine wirklich kleine Stadt mit 1500 Einwohnern.« »Wie haben Sie gesagt, heißen Sie, Fräulein?«, fragte ich und schob das Bild zurück zu ihr. »Lydia. Lydia Burrows. Und wie lange ist Ihre kleine Tochter schon verschwunden?«, fragte ich, während ein Gedanke in meinem Kopf Form annahm, der mich dazu verleiten wollte, diesen Fall anzunehmen. »1 Woche, und es ist nicht nur meine Tochter. In Northbury verschwinden seit Monaten Kinder, ohne jede Spur.« Ich hob das Kinn und klopfte verwirrt mit den Fingern auf den Tisch. »Ich habe davon in den Nachrichten nichts gehört«, antwortete ich misstrauisch. »Die Medien berichten dort über nichts. Für sie sind die Kinder einfach in die alte Mine gegangen und haben einen Unfall gehabt. Aber hier spielt etwas anderes eine Rolle. Jemand oder etwas ist für die Entführungen verantwortlich, da bin ich mir sicher.« »Wann haben Sie gesagt, dass das erste Verschwinden stattfand?« »Vor etwa 6 Monaten. Jeden Monat verschwindet ein Kind. Die Leute wissen es, aber sie wollen nicht darüber reden. Sie leben ihr Leben und hoffen, dass ihr Kind nicht als nächstes dran ist. Warum bleiben Sie also in dieser Stadt, wenn Sie die Gefahr kannten?« Lydia schaute auf ihren Schoß, dann wieder zu mir und sagte: »Ich bin dort geboren und aufgewachsen. Es ist eine sehr kleine, aber familiäre christliche Gemeinschaft. Ich hatte eine aufklärende Erfahrung in der St. Peter Grundschule und wollte, dass meine Tochter das Gleiche erlebt. Es gibt keinen anderen Ort in Amerika, der die Bildung bietet, die Northbury hat. Glauben Sie mir, ich habe das nachgeschaut.« »Also haben Sie Ihrer Tochter die Chance auf eine ordentliche Ausbildung genommen und sie in eine religiöse Schule mitten im Nirgendwo gesteckt?«, fragte ich urteilend, ohne ein Blatt vor den Mund zu nehmen. In meinen Jahren als Polizist hatte ich mit allen Arten von Eltern zu tun gehabt und wusste genau, was für eine Art Lydia war. Die religiöse, überfürsorgliche Sorte,
die mit ihrer übertriebenen Hingabe mehr Ärger als Hilfe brachte und ihre eigenen Kinder unheilbar ruinierte. Irgendetwas daran machte mich noch entschlossener, diesen Fall zu übernehmen. Lydia runzelte die Stirn und sagte: »Mit allem gebotenen Respekt, Detektiv, aber wie ich meine Tochter erziehe, geht sie nichts an. Sie haben recht. Bitte fahren Sie fort.« Ich beschloss nicht zu streiten und drückte meine Zigarette aus. Meine Tochter kommt immer um 16 Uhr nach der Schule nach Hause. Aber letzten Donnerstag sollte sie an außerschulischen Aktivitäten teilnehmen und um 19 Uhr zurückkommen. Als es 20 Uhr wurde, beschloss ich, sie anzurufen, aber sie ging nicht ans Telefon. Seitdem ist sie verschwunden. Hat sie erwähnt, an welchen Aktivitäten sie teilnehmen würde und wo? Nein, und ich habe nicht gefragt. Meine Tochter ist eine gute Schülerin. Ich muss nicht über ihr Leben wachen und jeden Schritt kontrollieren. Sie war unabhängig, also gab ich ihr die Freiheit der Verantwortung. Sie sprach so ruhig, dass ich über die Gefühllosigkeit dieser Frau erstaunt war, während sie über das Verschwinden ihrer Tochter sprach. Ich machte mir mental Notizen, um später noch mehr Fragen zu stellen und herauszufinden, ob sie etwas mit Alexandras Verschwinden zu tun hatte. Sie fuhr fort: Die Polizei hat keine Hinweise auf irgendwelche Verdächtigen für die vermissten Kinder gefunden. Deshalb habe ich Sie kontaktiert. Ich weiß, dass Sie wahrscheinlich nicht mit solchen Fällen zu tun haben, aber ich bin bereit, Ihnen eine anständige Summe zu zahlen. Wie klingt ein Vorschuss von $10.000 und weitere 10.000, sobald der Fall gelöst ist? Warten Sie mal, ich habe noch nicht einmal gesagt, ob ich den Fall annehme, unterbrach ich sie, überrascht von dem Angebot. Ich brauche so schnell wie möglich eine Antwort, denn wenn Sie mir nicht helfen, muss ich nach jemand anderem suchen. Es gibt 6 Kinder, die entweder tot oder in Gefahr sein könnten, antwortete sie kalt. Ich kratzte mir am Kinn und beobachtete sie mit verächtlichem Blick. Die Frau musste wirklich verzweifelt sein, um Hilfe bei einem abgehalfterten Ex-Polizisten zu suchen. Das Geld klang verlockend, aber es ging mir nicht nur um die Kohle. Es war schon eine Woche vergangen und das kleine Mädchen war wahrscheinlich schon tot, wie all die anderen. Aber ich wusste, wie es war, in ständiger Erwartung zu leben, Tag und Nacht besorgt zu sein und bei jedem Anruf und jeder Nachricht zusammenzuzucken. Einen Abschluss zu bekommen war besser, egal wie das Ergebnis ausfiel. In Ordnung, gut, antwortete ich schließlich, während ich mir eine neue Zigarette anzündete. Nach Northbury zu gelangen, war schwieriger als erwartet. Es gab keine Möglichkeit, es im GPS zu markieren, und die Leute hatten entweder noch nie von dem Ort gehört oder wussten nur vage, wie man dorthin gelangt. Selbst mit Lydias Anweisung war es eine Qual, dorthin zu fahren. Die Meilen um die Stadt herum bestanden aus bewaldeten Hügeln und alten, gefährlichen Straßen, die sich endlos und unregelmäßig wandten, bis sie eine Lichtung erreichten, die hinunter in die Stadt führte. Northbury war genauso, wie ich es mir vorgestellt hatte. Ein Dutzend Häuserblöcke, die zusammen den Titel Stadt trugen, mit kaum etwas, das für den Alltag notwendig wäre. Durch die Stadt zu fahren fühlte sich an, als würde ich durch eine Geisterstadt fahren, da draußen niemand zu sehen war. Versteh mich nicht falsch, es sah aus wie ein netter Ort für einen Wochenendausflug, aber nicht wie ein Ort, an dem man leben möchte. Ich hielt das Auto an und öffnete den Ordner mit den ausgedruckten Dokumenten, die Lydia mir per E-Mail geschickt hatte. Es gab ein paar Bilder von Alexandra, ihre medizinischen und schulischen Unterlagen, die Namen von 5 weiteren Kindern, die verschwunden waren, und potenzielle Orte, die ich für Zeugenbefragungen besuchen sollte. Es war 14 Uhr, als ich ankam, also beschloss ich, zuerst die St. Peter Grundschule zu besuchen. Barry Torres, Privatdetektiv. Ich bin hier, um Lehrer Reynolds zu sehen, stellte ich mich dem Hausmeister am Eingang vor. Der alte Mann hob seinen kahlen Kopf und lächelte mit einem halb zahnlosen Grinsen, als er sagte: »Ah, Detektiv, wir haben Sie erwartet. Mein Name ist Gerald, bitte kommen Sie mit.« Er führte mich freundlich durch den Flur. »Die Kinder sind gerade im Unterricht, aber der ist in 10 Minuten vorbei.« »Verstehe. Sind Sie der Einzige, der am Eingang arbeitet, Gerald?« fragte ich, während wir uns in den 2. Stock begaben. »Ja, das bin ich. Allerdings habe ich auch andere Aufgaben, die ich erledigen muss. Also bin ich nie zu bestimmten Zeiten am Eingang. Dies ist eine große Schule und es gibt viel zu tun. Führen Sie eine Zeitleiste Ihrer Aufgaben?« »Das tue ich tatsächlich. Wir haben ein Tagebuch am Eingang, wenn Sie es sich später ansehen wollen.« »Danke. Gibt es einen anderen Ausgang aus der Schule?« »Es gibt eine Tür ganz hinten. Sie führt in den Schulhof.« Wir hielten vor einem der Klassenzimmer.
Nun, hier sind wir. Bitte warten Sie, bis die Glocke läutet, sagte Gerald. Ich nickte und er verließ den Flur, während das Geräusch seiner schweren Schritte widerhallte. Ich schaute durch das Glas in der Tür und sah einen relativ jungen Lehrer, der etwas an die Tafel schrieb und mit den Schülern sprach. Ich griff in die Innentasche meines Jacketts und holte meine Flasche heraus. Ich nahm einen Schluck und wartete geduldig, bis die Glocke läutete. Nur wenige Augenblicke später öffneten sich die Türen und das Murmeln von kleinen Kindern erfüllte den Flur, als sie die Klassenzimmer verließen und ihre 5-minütige Pause antraten. Reynolds war noch im Klassenzimmer und ordnete einige Unterlagen. Also nutzte ich die Gelegenheit hineinzugehen und ihn abzufangen. »Mr. Reynolds?« fragte ich. Er hob den Kopf in meine Richtung und fragte misstrauisch, »Ja, was kann ich für Sie tun?« »Ich bin Detektiv Barry Torres. Ich bin hier, um Ihnen ein paar Fragen über die verschwundenen Kinder in Northbury zu stellen.« »Mr. Torres, freut mich, Sie kennenzulernen.« Reynolds schüttelte mir die Hand und seine Haltung schien sich plötzlich von vorsichtig zu freundlich zu ändern, als ein Lächeln über sein Gesicht huschte. Er setzte sich hin und lehnte sich in seinem Stuhl zurück, die Beine überschlagen. »Also, wie kann ich Ihnen helfen, Detektiv?« fragte er neugierig. »Letzten Donnerstag hatte Alexandra Burrows ihre letzte Unterrichtsstunde bei Ihnen. Haben Sie gesehen, wohin sie danach gegangen ist?« Ich wusste, dass Lydia erwartete, dass ich mich auf die Suche nach ihrem Kind konzentriere, aber alle 6 Kinder waren in meinen Augen gleich wichtig. Ich musste jedoch der frischesten Spur folgen. »Ich fürchte, ich weiß es nicht. Ich sah, wie sie mit ihrer Klassenkameradin Emily Strauss das Klassenzimmer verließ, aber das ist alles, was ich gesehen habe. Laut Polizeibericht sagte Emily der Polizei, dass Alexandra in der Schule geblieben sei, aber sie weiß nicht wo. Im Bericht steht, dass Alexandra nach der Schule an außerschulischen Aktivitäten teilnehmen sollte, aber die Schule hat keine Aufzeichnungen darüber, dass sie solche Aktivitäten hatte. Das ist richtig. Ich finde es seltsam.« Reynolds kratzte sich am Kinn. »Ich weiß, dass die Schule sehr, sehr streng mit den Regeln ist und sie versuchen, alle Schüler genau im Auge zu behalten. Vor allem, da in den letzten 6 Monaten so viele Kinder verschwunden sind. Ich machte mir ein paar Notizen, bevor ich wieder zu ihm aufblickte. »Wie war Alexandra so?« fragte ich. Reynolds zuckte mit den Schultern. »Nun, sie war im Unterricht sehr aufmerksam, eines der besseren Kinder. Mehr kann ich dazu nicht sagen.« »Haben Sie vor ihrem Verschwinden etwas Merkwürdiges bemerkt?« sagte Reynolds, bevor er mit den Fingern schnippte und fortfuhr. »Es gab einen Vorfall vor etwa einem Monat. Im Sportunterricht mit Frau Ambers wurde sie anscheinend von den anderen Mädchen im Umkleideraum gemobbt. Ich kenne die Details nicht, also sollten Sie die Lehrerin fragen.« »Verstehe.« Ich schrieb den Namen der Lehrerin auf. Wer war zur Zeit ihres Verschwindens in der Schule? Reynolds dachte einen Moment nach. Das ist schwer zu sagen. Es sollte eine Liste geben, die Sie im Büro des Direktors einsehen können. Aber ich schätze, dass damals nicht mehr als 3 Lehrer da waren, plus der Hausmeister. Ich kratzte mir am Gesicht. Alexandra wurde entweder dazu gebracht, an nachmittäglichen Aktivitäten außerhalb der Liste teilzunehmen, oder sie hatte absichtlich gegen die Regeln verstoßen und war weggelaufen, möglicherweise wegen Mobbings, je nachdem wie ausgeprägt das war. Im Moment hatte ich nicht genug Informationen, um eine Art von Schlussfolgerung zu ziehen. Erinnern Sie sich zufällig, in welche Richtung Alexandra ging, nachdem sie ihr Klassenzimmer verlassen hatte? Fragte ich, um die Ermittlungen einzugrenzen. Reynolds schüttelte betrübt den Kopf. Er sagte, »Tut mir leid, ich war noch im Klassenzimmer, als alle gingen. Ich weiß, dass Alexandra und Emily die Letzten waren, die gegangen sind, aber ich habe sie nicht gesehen, nachdem sie rausgegangen waren.« »Und was ist mit den anderen vermissten Kindern? Haben Sie bei ihnen vor ihrem Verschwinden etwas Seltsames bemerkt, wie Mobbing oder Verhaltensänderungen?« »Nichts dergleichen. Einige der verschwundenen Kinder waren Klassenbeste und lebten ihr Leben ganz normal. Und dann verschwanden sie spurlos.« »Verstehe«, sagte ich und griff in meine Jacke. Als ich meine Flasche herauszog, verzog Reynolds das Gesicht und sagte, »Detektiv, bitte stecken Sie das weg. Dies ist ein Ort Gottes.« »In Ordnung. Ich bin hier sowieso gleich fertig.« »Ich meine nicht nur die Schule, Detektiv. Diese ganze Stadt ist ein religiöses Heiligtum. Sie werden feststellen, dass die Stadtbewohner Außenseitern gegenüber wenig willkommen sind, besonders jemandem, der sich mit solchen blasphemischen Aktivitäten beschäftigt.«
Er machte ein angewidertes Gesicht bei dieser letzten Aussage. Ich hatte im Laufe der Jahre gelernt, solche Bemerkungen zu ignorieren. »Ich habe hier alles, was ich brauche. Danke, Mr. Reynolds«, sagte ich und verließ das Klassenzimmer. Ich dachte darüber nach, wer die potenziellen Zeugen sein könnten, und die erste Person, die mir in den Sinn kam, war der Hausmeister. »Oh, noch eine Sache, Detektiv«, rief Reynolds, als ich über die Schwelle trat. Ich drehte mich um ihm ins Gesicht zu sehen. »Wer hat Sie hierher geschickt für die Ermittlungen?« fragte er. »Lydia Burrows.« »Entschuldigung, wer?« Er schloss die Augen zusammen. »Die Mutter von Alexandra, Lydia Burrows?« Reynolds schüttelte den Kopf und sagte fest, »Das kann nicht sein. Alexandra hat keine Mutter.« »Was meinen Sie damit, dass sie keine Mutter hat?« fragte ich misstrauisch und runzelte die Stirn. »Ich meine, ihre Mutter ist gestorben, als Alexandra 3 Jahre alt war. Seitdem kümmert sich nur ihr Vater, Harry, um sie.« »Ist der Vater noch in der Stadt?« »Natürlich. Notieren Sie sich diese Adresse.« Reynolds nannte mir die Adresse des Hauses der Familie Burrows und ich schrieb sie in mein Notizbuch. »Gibt es hier jemanden mit dem Namen Lydia Burrows?« fragte ich. »Nicht, dass ich wüsste. Das ist eine kleine Stadt und jeder kennt jeden, also kann ich mir nicht vorstellen, dass ich niemanden aus der Familie Burrows kenne.« »Verstehe.« Ich starrte auf die Notizen, die ich bisher gemacht hatte. »Ist der Direktor noch hier?« »Ja. Sein Büro ist auf dieser Etage. Biegen Sie rechts ab, nachdem Sie rausgegangen sind, und dann nochmal rechts. Sie sollten eine Tür sehen, auf der Direktor steht.« Ich nickte und verließ das Klassenzimmer. Mein Kopf ratterte schneller, als ich erwartet hatte, und ich war wütend auf Lydia oder wer auch immer sie war. Wenn meine Klientin nicht Alexandras Mutter war, wer war sie dann? Außerdem, war Lydia ihr richtiger Name oder hatte sie ein Pseudonym gewählt? Und warum wollte sie, dass ich mit diesem Fall anfange? Es musste etwas Wichtiges für sie an dieser Untersuchung sein. Vielleicht war sie die Mutter eines anderen Kindes, aber dann ergab es immer noch keinen Sinn, dass sie lügen würde. Wer auch immer sie war, sie musste damit gerechnet haben, dass ich ziemlich schnell herausfinden würde, dass sie eine Hochstaplerin war. Ich machte mir eine mentale Notiz, sie später anzurufen. Als ich das Klassenzimmer verließ, hatten die Murmeln der Kinder vollständig aufgehört und jeder war im Unterricht, sodass meine Schritte im Flur widerhallten. Ich klopfte an die Tür des Direktorbüros und hörte eine weibliche Stimme sagen, »Kommen Sie rein.« Ich öffnete die Tür und sah zu meiner Rechten den Schreibtisch der Sekretärin, an dem eine mittelalte Frau saß und mich neugierig anstarrte. »Kann ich Ihnen helfen?« fragte sie höflich mit einem Lächeln. »Detective Torres, Privatdetektiv. Ich bin hier, um mit dem Direktor zu sprechen.« Ihr Lächeln verschwand und ich sah, dass sie sichtbar nervös wurde. Manche Menschen fühlen sich in der Nähe von Strafverfolgungsbehörden unwohl und obwohl ich nur ein Privatdetektiv war, verursachte mein Auftreten bei manchen immer noch Unbehagen. Ich führte ihre Angst darauf zurück, erinnerte mich jedoch daran, sie zu befragen, falls ich bei den anderen Spuren auf eine Sackgasse stoßen würde. »Einen Moment bitte«, sagte sie und gab mir diesmal ein gezwungenes Lächeln. Sie drückte einen Knopf am Telefon des Schreibtisches und sagte, »Herr Greenwood, ein Privatdetektiv ist hier, um Sie zu sehen.« Es folgte eine kurze Pause, bevor eine tiefe Stimme durch den Lautsprecher kam. »Danke, Darcy. Lassen Sie ihn rein.« »Sie können jetzt den Direktor sehen«, sagte die Sekretärin mit einem Lächeln, als hätte ich nicht gerade gehört, was er am Telefon gesagt hatte. Ich nickte und trat durch die Tür. Das Büro war auf den ersten Blick prunkvoll und kontrastierte mit der Sterilität der makellosen Schule. Auf der rechten Seite des Raumes stand ein großes Regal, das mit Büchern vollgestopft war, auf der anderen Seite diverse Trophäen und an den Wänden Diplome, Zertifikate und Dankesschreiben. Vor mir saß hinter dem Schreibtisch ein stämmiger, glatzköpfiger schwarzer Mann mit verschränkten Fingern. Bei meinem Eintritt stand er auf und kam, um mir die Hand zu schütteln. »Mr. Torres«, sagte er, »Hausmeister Gerald hat mir gesagt, dass Sie hier sind. Bitte nehmen Sie Platz.« Er deutete auf den Holzstuhl vor dem Schreibtisch. Ich ließ mich hineinfallen, während er sich in seinen eigenen, bequemeren Ledersessel setzte und wieder in die vorherige Position mit verschränkten Fingern zurückkehrte. »Möchten Sie ein Getränk, Detektiv? Ich habe hier etwas Whisky, wenn Sie möchten«, fragte er. Die Konzentration dieses Mannes auf materielle Dinge ließ mich an seiner Hingabe zu dem, was seine Schule an Bildung bot, zweifeln. Ich dachte, das hier sei ein Ort Gottes,
bemerkte ich sarkastisch. Greenwood schenkte mir ein höfliches, wenn auch genervtes Lächeln, bevor er sagte: »Was kann ich für Sie tun, Detektiv?« »Ich nehme an, Sie sind wegen der vermissten Kinder hier?« »Richtig. Ich weiß, dass Sie wahrscheinlich beschäftigt sind, also komme ich gleich zur Sache. Ich brauche Informationen über Alexandra Burrows.« »Was möchten Sie wissen?« Er räusperte sich und lehnte sich in seinem Stuhl zurück. »Können Sie mir sagen, wer zur Zeit Ihres Verschwindens in der Schule war?« »Ja. Da wären der Mathematiklehrer Reynolds, der Bibelstudienlehrer Herr Schafer und Frau Wilkins, die Disziplinarlehrerin. Dann war natürlich Hausmeister Gerald, die Putzfrau Bryans und ich selbst da. Gibt es eine Möglichkeit, dass Sie bestätigen können, ob alle anderen die Schule zu diesem Zeitpunkt verlassen haben?« »Nein, nicht ich. Aber Frau Bryans kann das, da sie für die Reinigung aller Klassenzimmer verantwortlich ist. Wenn also noch jemand auf dem Schulgelände geblieben ist, würde sie das wissen.« »Und wo waren Sie zwischen 16 und 19 Uhr?« »Hier in meinem Büro. Ich habe oft viel Papierkram zu erledigen, daher bleibe ich länger. Aber gegen 17 Uhr bin ich nach Hause gegangen.« Ich schrieb alles auf, während Greenwood in seinem Stuhl hin und her schaukelte und mich erwartungsvoll anstarrte. Gelegentlich warf er einen Blick auf meine Notizen. Ich fuhr fort: »Gut. An welchen nachmittäglichen Aktivitäten nahm Alexandra normalerweise teil?« »Sie nahm an vielen Aktivitäten teil. Ich kann die nicht alle zählen, Detektiv. Sie müssen verstehen, dass sie eines der besseren Kinder in unserer Schule war. Sie hat immer alles gegeben. Mir wurde gesagt, dass sie am Tag ihres Verschwindens keine außerschulischen Aktivitäten hatte. Das stimmt. Wir wissen nicht, wer sie aufgefordert hat, an dieser Aktivität teilzunehmen, noch was es für eine Aktivität war. Und was können Sie mir über die anderen vermissten Kinder sagen?« »Nicht viel. Sie verschwanden so plötzlich, dass niemand damit rechnen konnte.« »Wo waren Sie, als sie verschwanden?« »Ihre Verschwinden waren sehr zufällig. Alexandra verschwand in der Schule, aber die anderen kamen entweder nie von der Schule nach Hause oder verschwanden einfach, während sie irgendwo unterwegs waren.« »Verstehe. Viele Leute spekulieren, dass sie in den Minen verschwunden sind. Was können Sie mir darüber sagen?« »Oh, das.« Er lachte und schüttelte den Kopf. »Ich würde mich nicht zu sehr mit Gerüchten befassen, Detektiv. Die alten Minen sind seit Jahren geschlossen, seit dem Unfall.« »Welcher Unfall?« fragte ich. Greenwood fuhr fort: »In den 70ern gab es einen großen Einsturz und seitdem sind die Minen abgesperrt. Es gibt keinen Weg, dass die Kinder dorthin kommen könnten.« Er legte die Hände auf seinen Schoß und schaukelte weiterhin langsam hin und her. Ich klopfte wiederholt mit dem Stift auf mein Notizbuch und biss mir auf die Lippen. Ich begann, mich müde zu fühlen und brauchte ein Getränk oder eine Zigarette. Ich starrte auf die Namen der potenziellen Verdächtigen, die ich aufgeschrieben hatte. Reynolds, Schafer, Wilkins, Gerald, Bryans. Mit Reynolds hatte ich gesprochen, aber ich hatte noch viel zu tun. Ich entschied es einzugrenzen und dem Direktor zu folgen, indem ich die Putzfrau fragte, wen sie letzten Donnerstag in der Schule gesehen hatte. Das könnte helfen, die Sache schneller voranzubringen. »Ist Frau Bryans jetzt in der Schule?« fragte ich und unterstrich ihren Namen in meinem Notizbuch. »Ja. Sprechen Sie mit Gerald. Er weiß genau, wo sie ist«, sagte Greenwood. »Ich habe eine letzte Frage.« Ich schaute zu ihm auf und sah, wie er mich erwartungsvoll anstarrte, während er weiterhin gleichmäßig schaukelte. »Bitte«, lächelte er. »Wer ist Lydia Burrows?« Greenwood hörte auf, in seinem Stuhl zu schaukeln, und plötzlich fiel eine Stille über den Raum. Er runzelte die Stirn und kratzte sich am Kinn, als würde er versuchen, sich an etwas zu erinnern. »Sagt mir nichts«, schüttelte er langsam den Kopf, während wir uns in die Augen schauten. Ich lehnte mich vor und fragte: »Sind Sie sich sicher, Herr Greenwood?« Er inhalierte laut durch die Nase und sah kurz weg, bevor er zuckte und sagte: »Könnte eine Verwandte von Alexandra Burrows sein, aber ich kenne niemanden mit diesem Namen. Und lassen Sie mich Ihnen versichern, ich kenne jeden in dieser Stadt.« Ich nickte stumm und starrte wieder auf meine Notizen. »Ich sollte jetzt gehen. Danke für Ihre Hilfe, Herr Greenwood.« Ich stand auf und er tat es mir gleich. Er begleitete mich zur Tür und auf dem Weg hinaus sagte er: »Was mit diesen Kindern passiert ist, ist eine Tragödie und unsere Stadt ist seitdem nicht mehr dieselbe. Danke, dass Sie sich für diese Angelegenheit einsetzen. Aber versuchen Sie, nicht zu tief zu graben. Erinnern Sie sich, was Nietzsche über den Abgrund gesagt hat. Manche Dinge sollte man besser in Ruhe lassen, Detektiv.« Ich war mir nicht sicher,
ob das eine aufrichtige Warnung oder eine Drohung war. Bevor ich ihm eine passende Antwort geben konnte, schloss er, höflich, die Tür vor meiner Nase. Ich verabschiedete mich von der Sekretärin und ging zu Gerald. Er saß hinter dem Empfangstresen und las ein Buch, als ich ankam. Als er Schritte hörte, hob er den Kopf und erkannte mich. Er legte das Lesezeichen zwischen die Seiten, die er gerade las, und stand auf, um mich zu begrüßen. »Detektiv, wie läuft Ihre Untersuchung?« fragte er. »Ich bin mir noch nicht sicher. Ich habe mehr Fragen als Antworten. Ich muss wissen, wo die Putzfrau ist.« »Frau Bryans?« fragte er. »Ich habe sie vor etwa 10 Minuten in Klasse 105 gesehen. Sie reinigt linear, aber schnell. Also erwarten Sie, dass Sie sie vielleicht in 108 oder 109 finden?« »Danke. Ich habe auch ein paar Fragen an Sie, bevor ich gehe. Nur zu. Ich werde alles in meiner Macht Stehende tun, um Ihnen zu helfen.« Er setzte sich an den Tisch und beobachtete mich neugierig. Ich steckte die Hände in die Taschen meines Mantels und sagte: »Sie waren am Tag, als Alexandra Burrows verschwand. Hier, richtig?« »Das war ich.« »Haben Sie gesehen, wo sie nach dem Unterricht hingegangen ist?« »Nein, tut mir leid. Wie gesagt, ich musste von Ort zu Ort springen und habe den Großteil des Tages damit verbracht, den Zaun zu reparieren.« »Haben Sie an diesem Tag auf dem Schulgelände irgendetwas Verdächtiges bemerkt?« Er dachte einen Moment nach und starrte an die Decke. Er verschränkte die Arme, was ein kleines Tattoo auf seinem Unterarm offenbarte. Als er bemerkte, dass ich starrte, zog er schnell seine Ärmel herunter. Einen Moment später schüttelte er enttäuscht den Kopf, zuckte die Schultern und sagte: »Tut mir leid, Detektiv. An diesem Tag ist nichts Verdächtiges passiert. Ich habe meine Arbeit gemacht, bin nach Hause gegangen und das war's.« Ich kratzte mir am Kinn und starrte ihn an. Etwas war merkwürdig an der Art, wie er antwortete, und er sah mich nervös an, als würde er darauf warten, ob ich ihm glauben würde. »Als ich vorhin ankam, sagten Sie, Sie hätten mit meinem Kommen gerechnet. Wer hat Sie über mein Eintreffen informiert?« »Ein Elternteil hat heute angerufen und gesagt, dass Sie einen Privatdetektiv engagiert haben, der gleich hier sein wird. Sie haben alles so schnell herausgeplappert, dass ich Ihren Namen nie aufgeschnappt habe.« Ich konnte nicht glauben, dass Lydia die Untersuchung so sabotieren würde. Im Voraus anzurufen und die Zeugen wissen zu lassen, dass man kommt, ist das Schlechteste, was man tun kann. Es gibt ihnen ausreichend Zeit, um ihre Antworten vorzubereiten und ihre Geschichten untereinander abzugleichen. Ich war über die Klientin wütend, trotz des enormen Honorars. »Verstehe. Sagt Ihnen der Name Lydia Burrows etwas?« fragte ich, um weiter zu drängen. »Tut mir leid, Sir.« Er entschuldigte sich erneut mit einem bedauernden Ausdruck auf dem Gesicht. »Ich kenne diese Stadt gut und ich kenne niemanden aus der Familie Burrows mit dem Namen Lydia.« Mein Handy begann zu klingeln und ich entschuldigte mich. Auf dem Display stand, dass Lydia anrief. Also nahm ich hastig ab und hielt etwas Abstand zu dem Hausmeister. »Hallo?« fragte ich. »Detektiv Torres?« Eine vertraute weibliche Stimme klang am anderen Ende. »Sind Sie sicher in Northbury angekommen?« »Ja, und ich schätze Ihren Anruf nicht, um die Zeugen wissen zu lassen, dass ich komme.« »Was meinen Sie damit?« »Sie haben den Hausmeister vor Stunden angerufen und ihm gesagt, ich sei auf dem Weg. Das hat er gesagt.« Eine Pause trat ein, bevor sie in einem panischen, aber irgendwie gleichzeitig ruhigen Ton antwortete: »Verdammtes Mist. Detektiv, hören Sie, ich habe diesen Anruf nie getätigt, was bedeutet, dass Sie schon auf Sie aufmerksam geworden sind. Sie müssen vorsichtig sein, wem Sie vertrauen. Ihr Leben könnte in Gefahr sein.« »Was reden Sie da?« fragte ich skeptisch. »Ich werde Ihnen meine Adresse und ein Bild schicken. Wenn Sie jemanden mit demselben Symbol auf dem Bild sehen, halten Sie Abstand und vertrauen Sie nichts, was er sagt. Verstehen Sie?« Ich war wütend auf sie, dass sie solche Bedingungen diktiert und erwartete, dass ich ihr vertraue, nachdem sie mich so dreist belogen hatte. Ich sagte: »Apropos, ich finde bereits interessante Dinge in meiner Untersuchung.« Ich lächelte. »Oh?« fragte sie. »Ja. Zum Beispiel scheint hier niemand jemanden namens Lydia Burrows zu kennen. Außerdem behaupten sie, Alexandras Mutter sei tot. Warum haben Sie mich angelogen?« Eine weitere Pause am anderen Ende der Leitung, aber ich wusste, dass sie mich hörte. Einen Moment später antwortete sie: »Ich verspreche Ihnen, alles persönlich zu erzählen, aber nicht über das Telefon. Bitte kommen Sie vorbei, sobald Sie mit der Schule fertig sind.« »In Ordnung, ich komme später vorbei.«
sagte ich. Danke, Officer. Detektiv, korrigierte ich sie, doch sie hatte bereits aufgelegt. Ich ging zurück zu Gerald, der wieder in seinem Buch las, bis er mich bemerkt hatte. Also, wegen der Putzfrau, begann ich, als mein Handy vibrierte. Ich nahm es heraus und öffnete die Nachricht von Lydia. Sie enthielt eine Adresse und darunter den Text: Wenn du jemanden mit diesem Symbol siehst, halte dich von ihnen fern. Unter dem Text war ein Bild eines auf den Kopf gestellten Kreuzes in einem Dreieck. Ich starrte wahrscheinlich zu lange auf das Bild, denn Gerald fragte: Ist etwas nicht in Ordnung, Detektiv? Ich blickte auf und sah, dass er mich mit ungeteilter Aufmerksamkeit beobachtete. Schnell steckte ich mein Handy wieder in die Tasche. Nein, nichts, sagte ich, während mein Blick erneut auf seine bedeckten Unterarme fiel. Die Unterarme, auf denen das gleiche Tattoo prangte wie das Symbol auf dem Bild. Mrs. Bryans, die Putzfrau, war in Klassenzimmer 110 und richtete ordentlich die Tische und Stühle mit dem Rücken zu mir. Der Raum sah für mich bereits recht sauber aus, wahrscheinlich dank der Disziplin der Schüler. Sie bemerkte mich nicht, als ich den Raum betrat, also rief ich: Mrs. Bryans? Sie zuckte zusammen und drehte sich um, legte eine Hand auf die Brust und wirkte sichtlich erschrocken. Oh mein Gott! Sie lachte über ihren eigenen Schreck. Entschuldigung, ich wollte Sie nicht erschrecken. Ich bin Detektiv Torres. Darf ich Ihnen ein paar Fragen stellen? Ja, natürlich. Sie rückte einen weiteren Stuhl unter den Tisch und kam mit einem Lächeln auf mich zu, um mir die Hand zu schütteln. Wie kann ich Ihnen helfen, Sir? Fragte sie. Ich untersuche den Fall der vermissten Schüler. Sie waren letzten Donnerstag zwischen 16 und 19 Uhr hier, richtig? Ja, Sir. Sie nickte energisch. Haben Sie dieses Mädchen während dieser Zeit irgendwo gesehen? Ich zog das Foto von Alexandra heraus und zeigte es Mrs. Bryans. Ihr Gesicht erhellte sich mit einem Lächeln, ein Zeichen, dass sie das Opfer erkannte. Sie sagte: Oh ja, ich habe sie gesehen. Ich glaube, es war gegen 16:45 Uhr, als ich sah, wie sie in den Keller hinunterging. Ich war dort schon fertig mit Putzen, also bin ich nicht mehr hinuntergegangen. In den Keller? Fragte ich nach. Ja, dort unten gibt es einen Klassenraum für Glaube und Spiritualität. Ich nehme an, sie hatte dort eine Nachmittagsaktivität. Gibt es noch andere Räume dort unten? Fragte ich. Nein, die anderen Räume sind nur für das Personal, wie Lagerräume, der Heizungsraum und so weiter. Wer unterrichtet Glaube und Spiritualität? Das wäre Herr Myers. War Mr. Myers während dieser Zeit in der Schule? Nein, Sir. Ich habe ihn gegen 14:30 Uhr gehen sehen. Das schließt ihn also als Verdächtigen aus. Alexandra ging aus irgendeinem Grund in den Keller. Entweder hat sie jemand dorthin gelockt, oder sie ist freiwillig gegangen. Ersteres schien mir wahrscheinlicher. Mrs. Bryans, wen haben Sie sonst noch während dieser Stunden in der Schule gesehen? Sie dachte einen Moment nach und sagte dann: Nun, da waren Herr Schafer und Mrs. Wilkins. Gerald war auch hier. Oh, und natürlich Direktor Greenwood. Haben Sie jemanden gesehen, der sich an Orten aufhielt, wo er nicht hätte sein sollen? Nicht, dass ich wüsste. Sie dachte noch einmal nach, bevor sie sagte: Nein, eigentlich nicht. Der Direktor Greenwood hat sein Büro einmal verlassen. Er ging in den Schulhof und blieb dort ein paar Minuten, bevor er in sein Büro zurückkehrte. Irgendeine Idee, warum er nach draußen gegangen ist? Nein, Sir. Gerald war draußen und reparierte den Zaun, also nehme ich an, er wollte mit ihm über etwas reden. Und wann war das? Irgendwann um 16:30 Uhr. Er ging etwa 10 Minuten später zurück in sein Büro und verließ die Schule gegen 17 Uhr, etwa zur gleichen Zeit wie Gerald. Ich bin kurz danach gegangen. Sie haben ein gutes Gedächtnis, Mrs. Bryans. Ich schenkte ihr ein schwaches Lächeln, spürte aber, wie die Muskeln in meinem Gesicht verkrampften. Sie lachte herzlich und sagte: Wenn man so lange hier arbeitet wie ich, merkt man sich die Muster der Leute, Sir. Welche ungewöhnlichen Muster haben Sie an diesem Tag bemerkt, Ma'am? Nur das des Direktors. Er verlässt normalerweise nie sein Büro, geschweige denn, um mit Gerald zu sprechen. Mr. Greenwood ist nicht der Typ, der Leute hinterherläuft. Wenn er etwas braucht, lädt er sie in sein Büro ein, egal, ob sie gerade beschäftigt sind oder nicht. Am Anfang hat uns das ziemlich gestört, aber irgendwann gewöhnt man sich daran. Deshalb fand ich es seltsam, dass er rausgegangen ist. Vielleicht konnte er Gerald nicht erreichen und hat sich entschlossen, ihn zu suchen? Fragte ich. Die Putzfrau schüttelte den Kopf. Sir,
Ich putze seit über 15 Jahren für Direktor Greenwood. Und wenn er persönlich nach Ihnen sucht, dann ist es nur, weil es ein großer Notfall ist. Da gibt es keine Ausnahmen. Und lassen Sie mich das richtig verstehen. Nachdem Sie Alexandra dorthin haben gehen sehen, haben Sie sie nicht mehr herauskommen sehen? Nein, Sir, aber ich könnte sie verpasst haben, weil ich wahrscheinlich schon im 3. Stock war, als sie fertig war. Gibt es eine Möglichkeit, dass Sie vielleicht jemand anderen übersehen haben, der in die Schule hinein oder hinausgegangen ist? Fragte ich. Es ist möglich, Sir, aber die Person müsste sehr heimlich gewesen sein. Das ist alles, was ich von Ihnen brauche, Frau Bryans. Vielen Dank für Ihre Zeit. Natürlich, Sir. Oh, und bitte sagen Sie dem Direktor nicht, dass ich Ihnen irgendetwas erzählt habe. Das werde ich nicht. Ich beschloss, in den Keller zu gehen, um den potenziellen Tatort zu untersuchen, in der Hoffnung, Beweise zu finden. Auf dem Weg dorthin dachte ich immer wieder an Gerald und sein Tattoo. Was bedeutete das Tattoo? War das irgendeine Art Kult? Ist das der Grund, warum Lydia nicht ehrlich zu mir war? Wenn es sich um eine illegale Organisation handelte, könnte es für die gesamte Polizei schwer sein, sie zu knacken, geschweige denn für einen alkoholkranken Ex-Cop, der eine Ein-Mann-Mission durchführt. Gerald war verdächtig, aber ebenso der Direktor. Hatte er nicht gesagt, er habe viel Papierkram zu erledigen und sei den ganzen Tag in seinem Büro geblieben, als das Kind verschwand? Man würde doch meinen, er hätte erwähnt, dass er an einem so entscheidenden Tag wie dem, an dem ein Kind verschwand, nach draußen gegangen ist. Wenn die Geschichte der Putzfrau stimmte, dann konnte Greenwood zur fraglichen Zeit nicht im Keller gewesen sein, um dem Mädchen zu schaden. Aber das bedeutete nicht, dass er nicht irgendwie verwickelt war. Der Keller war viel kälter als die anderen Stockwerke und es gab kaum helles Licht. Ich konnte mir gut vorstellen, wie erschreckend es für Kinder wäre, hier entlang zu gehen, besonders wenn sie nachts alleine waren. Ich fand den Raum für Glaubens- und Religionsunterricht und ging hinein. Er ähnelte eher einer Kapelle als einem Klassenzimmer, mit Sitzbänken auf beiden Seiten des Raumes, einem kleinen Altar am Ende und einer Tafel an der Wand dahinter. Ich habe oft gehört, dass Menschen von einem überwältigend euphorischen Gefühl sprechen, wenn sie das Haus Gottes betreten, aber ich fühlte mich stattdessen unwohl. Ich zog meine Flasche heraus und nahm einen genüsslichen Schluck, bevor ich sie wieder wegsteckte und mit der Arbeit begann. Wie erwartet, war der Ort makellos und sauber. Ich bezweifelte, dass ich irgendwelche Beweise finden würde, entschied mich aber trotzdem, alles gründlich zu durchsuchen. Nur 5 Minuten nach Beginn meiner Suche bemerkte ich etwas im Augenwinkel. Ich hätte es gar nicht bemerkt, wenn ich nicht bis auf die andere Seite des Altars gegangen wäre. Dort sah ich ein kleines Kreuz, das darunter versteckt war und sich perfekt mit den umliegenden Farben vermischte. Ich ging darauf zu und hob es zwischen Daumen und Zeigefinger auf. Es war klein und mit einer Schicht Schmutz bedeckt. Als ich es hochhob, stellte ich fest, dass das Kreuz eigentlich eine Halskette war, genau die Art, die Lydia trug. Ich zog Alexandras Bild heraus und tatsächlich trug sie in dem Bild eine solche Kette. Natürlich war dies eine religiöse Schule, also hätte es von jedem stammen können. Aber das Merkwürdige war, dass ich niemanden sonst gesehen hatte, der sie über der Uniform trug. Bei genauerer Untersuchung der Halskette stellte ich fest, dass eine der Ketten gebrochen war, was meine Theorie weiter stützte, dass hier etwas Seltsames passiert war. Ich untersuchte die Umgebung, fand aber keine Blutspuren oder andere Hinweise. Es war jedoch bereits eine Woche vergangen, also hätte in der Zwischenzeit alles Mögliche geschehen können. Ich reinigte das Kreuz und steckte es in meine Tasche. Wenn sich Lydia als vertrauenswürdig erweisen sollte, würde ich es ihr zeigen und fragen, ob sie es wiedererkennt. Eines war jedoch sicher: Hier war etwas passiert, ein Kampf oder etwas in der Art. Die Kinder hier waren so diszipliniert, dass es nicht so schien, als würden sie gewalttätig gegeneinander werden, zumindest nicht in der Nähe eines Altars, den sie vermutlich nicht einmal betreten durften. Ich beschloss, zurückzugehen und Gerald erneut zu befragen, aber als ich den Eingang erreichte, war er bereits verschwunden. Auch der Direktor war nicht mehr da, also würde ich das Verhör auf morgen verschieben müssen. Ich überprüfte Lydias Adresse und fuhr dorthin. Sie wohnte in einem durchschnittlichen Haus, ohne auffällige Merkmale, in einem noch ruhigeren Teil der Stadt, abgelegen von den anderen Haushalten. Ich klingelte und sie öffnete die Tür, begrüßte mich mit einem Lächeln. »Detective, kommen Sie herein«, sagte sie. Ich nickte und folgte ihr ins Wohnzimmer. Wir setzten uns und sie bot mir etwas zu trinken an. Ich lehnte ab
und nahm einen Schluck aus meiner eigenen Flasche, bevor ich beschloss, mich auf das Geschäft zu konzentrieren. »Was haben Sie herausgefunden, Detective?« fragte sie. »Nein, zuerst werden Sie mir einige Antworten geben«, sagte ich. Sie schlug die Beine übereinander und legte ihre Hände um ihr Knie. »Fair genug. Was möchten Sie wissen?« fragte sie. »Wer sind Sie?« Ich lehnte mich nach vorne. »Mein richtiger Name ist Lydia Burrows. Wie Sie bereits herausgefunden haben, ist Alexandras Mutter, meine Schwester, vor Jahren gestorben.« »Sie sind Alexandras Tante?« fragte ich. Sie nickte. »Warum sagt dann jeder in der Stadt, dass er sie nicht kennt?« »Weil sie meinen richtigen Namen nicht kennen. Ich nenne mich Lydia Stevens, eine einsame Frau ohne Familie, die am Rand der Stadt lebt.« »Das beantwortet aber immer noch nicht viele andere Fragen, die ich habe«, sagte ich. »Und ich werde Ihnen in Kürze die Antworten geben. Sagen Sie mir, haben Sie bisher etwas Nützliches bei Ihrer Ermittlung herausgefunden?« Ich griff in meine Tasche und zog das kleine Kreuz heraus. Lydia riss die Augen auf und öffnete den Mund, stand sofort auf und griff nach dem Kreuz. Sie untersuchte es begeistert, während sie sagte, »Das war Alexandras, daran besteht kein Zweifel. Sehen Sie die Gravur hier?« Sie zeigte auf winzig kleine Buchstaben, die leicht zu übersehen waren. Sie sagte, »Da steht, möge Gott dich schützen, Tochter. Es wurde ihr von ihrer Mutter geschenkt. Wo haben Sie es gefunden?« Ihre Stimme war voller Energie, im Gegensatz zu der Kälte, die sie sonst oft zeigte. Sie setzte sich wieder hin und starrte mich an, erwartete eine Antwort. »Im Keller der Schule. Wer auch immer sie entführt hat, hat es dort getan.« Sie legte das Kreuz sanft auf den Tisch und räusperte sich. Dann sagte sie, »Erinnern Sie sich an das Bild, das ich Ihnen geschickt habe? Haben Sie jemanden mit diesem Symbol gesehen?« Der Hausmeister hatte ein Tattoo. Was bedeutet es? Es ist das Zeichen einer sehr alten, sehr geheimen Gesellschaft in dieser Stadt. Sie sind seit den Anfängen hier. Sie haben sich vor Jahren in die Stadt eingeschlichen und vergiften sie weiter. Sie haben keinen Namen und die Leute hier haben zu viel Angst, ihnen einen zu geben. Die Wahrheit ist, Detective, Sie haben nicht nur 6 Kinder entführt, Sie haben 48 entführt. Was? Ich stieß ein ungläubiges Lachen aus. Seit etwa Mitte der 70er Jahre entführt der Orden jedes Jahr ein Kind. Die Kinder wurden nie gefunden, aber es ist wohl bekannt, was mit ihnen passiert ist. »Was ist mit ihnen passiert?« fragte ich, nun aufgeregt und gespannt. »Der Orden glaubt, dass eine Verderbnis in der Stadt herrscht. Sie glauben, dass Kinderopfer notwendig sind, um das Biest, das in der Stadt wohnt, zu besänftigen. Die meisten der Kinder wurden entführt und geopfert, aber einige wurden freiwillig von ihren eigenen Eltern geopfert, den Mitgliedern des Ordens. Warum haben Sie jetzt angefangen, monatlich Kinder zu entführen? Sie glauben, dass die Gottheit, die Sie zu besänftigen versuchen, an Appetit gewonnen hat und nun mehr unschuldige Seelen verlangt. Sie haben versucht, 2-mal im Jahr Kinder zu entführen, aber als das nicht funktionierte, erhöhten Sie die Zahl in der Hoffnung, die Verderbnis zu stoppen. Das ist doch verdammt verrückt. Eine Geheimgesellschaft entführt Kinder und opfert sie einem Dämon? Du erwartest, dass ich diesen Schwachsinn glaube?« sagte ich, während ich sie verurteilend anstarrte. Lydia stand auf. Sie verschränkte die Arme und ging zum Bücherregal hinter ihr. »Sind Sie ein gläubiger Mensch, Detective?« fragte sie, während sie durch die Bücher schaute. Sie drehte ihren Kopf in meine Richtung und legte eine Hand auf das Regal. »Nein«, sagte ich streng. »Liegt es an Ihrer Tochter?« fragte sie mit einem neugierigen Ausdruck im Gesicht. Ich hob ruckartig den Kopf zu ihr, mein Herz begann plötzlich schneller zu schlagen. Lydia zog ein dickes Buch heraus und setzte sich wieder vor mich, das Buch auf den Couchtisch legend. Erst jetzt fiel mir das große Kreuz in einem Dreieck auf dem Buchcover auf. »Ich weiß einiges über Sie, Detective«, sagte sie selbstbewusst. »Ich weiß, dass Sie ein Mordermittler waren, der an einem Fall mit einem Kult gearbeitet hat. Ich weiß, wie Sie... Es tut mir leid. Ich weiß, dass der Verlust eines Kindes sehr schwer sein muss.« In mir brodelte die Wut. Wer zum Teufel war sie, um über meine Tochter zu reden, als ob sie gekannt hätte? Ich zündete mir eine Zigarette an, um die Wut zu unterdrücken. Ich zog daran und sagte, »Mit allem gebotenen Respekt, ich glaube nicht, dass Sie das wirklich wissen.« Amber war erst 8. Sie war voller Leben und hatte eine vielversprechende Zukunft vor sich. Sie wollte Ärztin werden. Und dann wurde ihr die Zukunft von einem kranken Bastard genommen,
der sie lebendig verbrannte, weil er glaubte, Gott hätte es ihm befohlen. Lydia starrte mit traurigem Blick auf das Buch. Es herrschte eine lange Stille, bis ich erneut an meiner Zigarette zog und sagte: »Wenn es einen Gott gibt, Mrs. Burroughs, dann ist er ein grausamer Gott, weil er solche Monster in dieser Welt erschafft. Und er ist noch grausamer, weil er unschuldige Kinder auf so schreckliche Weise sterben lässt.« Zögernd blickte sie zu mir auf. »Haben Sie den Dienst danach quittiert?« fragte sie. Ich schüttelte den Kopf. »Ja, aber nicht bevor ich mich an Amber gerächt hatte. Der Kult hatte bereits Dutzende unschuldige Kinder getötet. Jeder hatte Angst, den Fall zu übernehmen und sie aufzuspüren, aus Angst, dass ihre Familie so enden würde wie meine. Ich hatte nichts mehr zu verlieren, also arbeitete ich ein ganzes Jahr lang, Tag und Nacht, an dem Fall. Schließlich fand ich sie und es kam zu einer Razzia in ihrem Versteck. Die meisten wurden gefasst und zu lebenslanger Haft verurteilt. Aber das war mir nicht genug. Ich nutzte meine Verbindungen, um die Gefängniswärter und den Zellengenossen des Anführers zu bestechen. Während ich das erzählte, spürte ich, wie die Wut aus mir herausströmte. Sagen wir einfach, der Anführer hat all seine Götter verleugnet und um Gnade gebettelt, bevor er starb. Wieder herrschte eine lange Pause, bevor Lydia sagte: »Deshalb habe ich Ihnen nie von meinen wahren Absichten erzählt. Wenn ich Ihnen gesagt hätte, dass ein Kult darin verwickelt ist, hätten Sie den Fall niemals angenommen, oder?« fragte sie. Ich nickte. Sie hatte recht. Es gab keine Chance, dass ich einen weiteren Fall mit einem Kult übernommen hätte, selbst wenn ich nichts mehr zu verlieren hatte. »Dieser Kult«, sagte ich. »Woher wissen Sie überhaupt von ihnen, wenn sie so geheim sind?« »Nun, das ist noch etwas, das ich Ihnen nicht erzählt habe«, sagte sie. Sie zog ihren Ärmel hoch und enthüllte ein Tattoo eines Kreuzes in einem Dreieck auf ihrem Unterarm. »Ich war früher Mitglied«, sagte sie. Ich zog an meiner Zigarette, während ich Lydias Tattoo anstarrte. Ich wusste nicht genau, was ich denken sollte, also starrte ich einfach. »Warum sagst du mir das alles jetzt?«, fragte ich. »Weil ich dir das schulde. Ich möchte, dass du mir vertraust. Ich will, dass Alexandra gefunden wird, tot oder lebendig. Sie ist meine Nichte und ich liebe sie. Wenn du also ein Mitglied warst, dann weißt du, wer die anderen sind und wo wir sie finden können. So einfach ist das nicht.« Sie schüttelte den Kopf. »Die Mitglieder müssen bei Treffen immer Masken tragen. Ich konnte nie sagen, wer im Raum war. Wichtige Missionen werden nur den sogenannten Geweihten anvertraut und das Versteck der Ordnung wird oft gewechselt, um nicht erwischt zu werden.« »Verstehe«, antwortete ich. Es herrschte eine Weile Stille im Raum, bis sie sagte: »Hast du irgendwelche Hinweise, Detective?« »Ja.« Ich nickte. »Den Hausmeister und den Direktor. Ich muss sie morgen erneut befragen. Wenn du magst, kannst du heute Nacht hier bleiben. Es gibt auch ein Motel in der Nähe, aber die verlangen viel, da wir selten Besucher haben. Danke.« Ich verbrachte die Nacht bei Lydia und ging am folgenden Morgen zurück zur Schule. Der Hausmeister Gerald stand am Eingang und las, wie gewohnt, sein Buch. Als er mich sah, huschte ein gezwungenes Lächeln über sein Gesicht, während er mit dem Lesen aufhörte. Er sah aus wie jemand, der die Schädlinge in seinem Garten losgeworden war, nur um sie am nächsten Tag wieder zurückzusehen. »Detective, Sie haben also immer noch zu tun hier, nehme ich an?« fragte er. Ich schaute mir das Buch an, das er las. »Gott kann und Gott wird« von Ronald Fry. Das Symbol der Ordnung sah ich nirgendwo, aber ich dachte mir, dass Sie wahrscheinlich nicht so offen damit umgehen wollten. »Gutes Buch?« fragte ich. »Auf jeden Fall«, sagte Gerald. »Es geht um einen Mann, der im Gefängnis seinen Lebenssinn durch Gott fand. Er erklärt, dass wir alle uns ändern und für unsere Sünden büßen können.« Und glauben Sie, Sie würden sich durch Gott finden, wenn Sie jetzt ins Gefängnis kämen?«, murmelte ich und setzte mich auf die Kante des Schreibtisches, sodass ich über dem Hausmeister thronte. Er schwieg. »Das ist ein interessantes Tattoo, das Sie auf Ihrem Unterarm haben, Gerald«, sagte ich und deutete auf seinen ärmellosen Arm. »Es ist eine Erinnerung«, sagte Gerald mit einem traurigen Ausdruck. »Oh, ja? Eine Erinnerung an was?« »Eine Erinnerung an die Fehler, die ich in meinem Leben gemacht habe, an das, was ich bin und was ich nicht mehr bin«, erwiderte er. Ich schenkte ihm ein höfliches Lächeln. Ich holte meine Notizen heraus und sagte: »Herr Gerald, als wir gestern sprachen, haben Sie mir nicht gesagt, dass Direktor Greenwood am Tag von Alexandras Verschwinden zu Ihnen kam, um mit Ihnen zu sprechen. Warum nicht?«
Gerald zuckte mit den Schultern. Ich dachte, es wäre nicht wichtig, also habe ich es wohl vergessen. Er kratzte sich am Hinterkopf, ein sicheres Zeichen, dass er sich unwohl fühlte. Worüber wollte der Direktor mit Ihnen sprechen? Fragte ich und starrte ihn streng an. Nichts Besonderes. Er gab mir nur Aufgaben, die ich in der Schule erledigen sollte, so etwas in der Art. Er zuckte erneut mit den Schultern. Welche Aufgaben hat er Ihnen gegeben? Fragte ich. Er begann zu stottern, bevor er sagte, den Rasen mähen, das Tor ölen, so etwas. Ich tippte langsam mit dem Stift auf meine Notizen, während ich ihn anstarrte. Er wandte seinen Blick ab, als wäre er zu nervös, um mir in die Augen zu schauen. Ich sagte, es scheint nicht sehr wahrscheinlich, dass er nur deswegen zu Ihnen kam. Gerald zuckte wieder mit den Schultern und sah auf das Buch. Ich drehte mich zu ihm und lehnte mich näher. Gerald, erspar mir den Bullshit, sagte ich. Wenn Sie irgendwie in das Verschwinden des kleinen Mädchens verwickelt sind, werden Sie lange genug im Gefängnis sitzen, um ein Buch wie Ronald Fry hier zu schreiben. Und im Moment sieht es nicht gut für Sie aus. Verstehen Sie? Gerald seufzte, während er nervös mit dem Fuß auf dem Boden trommelte. Er sah mich an und sagte, letzten Donnerstag kam ein Mann hierher. Ich weiß nicht, wer er ist, was seltsam ist, denn ich kenne hier jeden. Aber er kam und fragte nach Direktor Greenwood. Ich wies ihn auf das Büro des Direktors hin und etwa 10 Minuten später kam Greenwood zu mir. Ich wollte ihn jetzt nicht unterbrechen. Gerald fuhr fort. Er sagte mir, ich solle niemandem erzählen, dass ich diesen Fremden gesehen habe, nicht einmal der Polizei. Er drohte mich zu feuern und dass ich noch größere Probleme mit jemand anderem bekommen würde. Etwas an der Art, wie er zögerte, bevor er diesen letzten Teil sagte, ließ mich erkennen, dass wir auf derselben Wellenlänge waren. Also wurde ich mutig. »Der Orden?« fragte ich. Er sah mich mit perplexem Blick an, offensichtlich überrascht, dass ich vom Orden wusste. »Wie wissen Sie davon?« fragte er. »Ihr Tattoo. Sie tragen Ihr Zeichen.« »Ja, aber ich bin kein Mitglied mehr. Ich war seit über 30 Jahren nicht mehr dabei. Ich habe in meiner Jugend Geschichten über Sie gehört, von der Reinigung der Verderbnis und so weiter, und ich entschied mich, mit 18 beizutreten. Ich wusste damals nicht, was Sie mit Kindern anstellten, also bin ich aus der Gruppe ausgestiegen, als ich es herausfand. Sie sind einem geheimen Kult beigetreten, nur um kurz danach wieder auszutreten, und Sie haben sie einfach so gehen lassen?« fragte ich. Gerald zog den Kragen seines Hemdes herunter, um ein Tattoo auf seiner Brust zu zeigen. Es war ein ähnliches Tattoo wie das auf seinem Arm, nur dass das Kreuz aufrecht und das Dreieck umgekehrt war. Das ist ihr Brandzeichen für die Menschen, die gehen wollen. Es ist ein Zeichen von Schande und Schwäche, aber auch eine Erinnerung, dass das Offenbaren von irgendetwas über den Kult schwerwiegende Konsequenzen haben kann. Es ist auch eine Warnung für andere Mitglieder, nicht mit Leuten wie uns zu reden. Er zog hastig den Kragen wieder hoch, als würde er seine Scham verdecken, und starrte wieder auf das Buch, sichtbar beschämt. Er sagte, ich weiß, ich hätte nicht auf Greenwood hören sollen, aber der Kult ist mächtiger, als Sie denken. Er drohte, dass mein Sohn das nächste Kind sein könnte, das vermisst wird, wenn ich rede. Ich hatte keine Wahl, das verstehen Sie, oder? Ich fühlte nicht wirklich Mitleid für Gerald, obwohl ich seine Situation verstand. Ich steckte meine Notizen wieder in die Tasche und stand auf. Ja, ich verstehe, sagte ich. Dieser Mann, der zur Schule kam. Wie sah er aus? Ich konnte sein Gesicht nicht klar sehen, da er eine Kapuze über dem Kopf hatte. Verstehe. Ich werde den Direktor aufsuchen, sagte ich und verließ schneller, als Gerald erneut reagieren konnte. Darcy zuckte mit dem Kopf in meine Richtung, als ich in das Büro des Schulleiters stürmte. Ich hielt nicht an, um sie zu begrüßen, sondern machte mich gleich auf den Weg zur Tür. »Sir, Sir, Sie können da nicht reingehen«, rief sie mir nach, aber ich war bereits im Büro. Ich schloss die Tür hinter mir und stellte mich Schulleiter Greenwood gegenüber, der mit einem verwirrten Blick hinter seinem Schreibtisch saß. »Detective Torres, kann ich Ihnen helfen?« fragte er etwas ungeduldig, als ich mich in den Stuhl vor ihm setzte. »Greenwood, ja, das können Sie. Sie können anfangen, indem Sie mir sagen, mit wem Sie letzten Donnerstag gesprochen haben.« »Darüber haben wir schon gesprochen, Detective. Ich habe bereits mit Mrs. Bryans und Gerald gesprochen. Die Putzfrau sagte, sie habe sie das Büro verlassen sehen, was für sie ungewöhnlich ist. Und Gerald erzählte mir von der dubiosen Person, die nach ihnen fragte.
Kommt Ihnen das bekannt vor? Greenwood atmete laut durch die Nase ein und dachte einen Moment nach, bevor er sagte: Es war eine Person in der Schule, jetzt wo ich darüber nachdenke, aber wir haben nicht gesprochen. Ist das so? Warum hat er dann nach Ihnen gefragt? Und warum haben Sie den Hausmeister bedroht? Greenwood leckte sich die Lippen und runzelte die Stirn, als ob er sich auf etwas Entscheidendes vorbereitete. Detective, ich schätze es nicht, dass Sie so in mein Büro stürmen, mit falschen Anschuldigungen. Sie sind kein Polizist, also haben Sie hier keine Autorität. Warum verschwinden Sie nicht mit Ihrem besoffenen Arsch, bevor ich Sie selbst rausschmeiße? Er starrte mich mit überkreuzten Fingern an, die Lippen zu einem schmalen Schlitz verzogen und die Stirn gerunzelt. Ich sah ihn einen Moment lang an, nickte niedergeschlagen und stand auf, um zur Tür zurückzugehen. Im Türschloss steckte ein Schlüssel, also drehte ich ihn und schloss die Tür ab. Ich steckte den Schlüssel in meine Tasche und ging wieder zu dem Schulleiter. Sein wütender Blick verwandelte sich in Verwirrung. »Hey, was machst du da?« Bevor er seinen Satz beenden konnte, schlug ich ihm ins Gesicht, sodass er aus seinem Stuhl fiel und auf den Rücken landete. Er hielt sich schmerzhaft das Gesicht und ich nahm ihn am Handgelenk, hob seinen Arm und zog seinen Ärmel hoch. Tatsächlich war das Tattoo des Ordens auf seinem Arm, auffällig gegen seinen kräftigen Unterarm. Ich schlug ihm erneut ins Gesicht und packte ihn an seinem Hemd. »Wen hast du getroffen?« spuckte ich ihm ins Gesicht, während er vor Angst die Augen weit öffnete und keuchte. »Du bist verrückt. Ich habe nicht...« Bevor er weitersprechen konnte, schlug ich ihm erneut ins Gesicht und dann in den Bauch. Er hustete und hob die Hand in einer Stopp-Geste, während er sagte: »Okay, okay. Da war ein Typ, der letzten Donnerstag in mein Büro kam, aber ich weiß nicht, was er wollte.« Greenwood gab nach. »Scheiße«, rief ich und bereitete mich vor, ihn wieder zu schlagen. »Warte bitte, ich erzähle dir alles.« Es klopfte an der Tür und Darcys gedämpfte Stimme fragte: »Schulleiter Greenwood, ist alles in Ordnung?« Der Schulleiter blickte zur Tür und rief: »Darcy, ruf die!« Ich schlug ihm wieder zu, bevor er mehr sagen konnte, und er stöhnte vor Schmerz. Meine Geduld war bis dahin fast aufgebraucht, also griff ich hinter meinen Rücken und zog meinen Revolver heraus. Der Schulleiter wurde noch ängstlicher. Ich setzte den Lauf der Waffe an seine Stirn und schrie: »Reden, verdammt! Ich kann nicht! Sie werden mich umbringen! Nun, ich bin auch kurz davor, dich umzubringen, also rede!« Ich kenne seinen Namen nicht, ich schwöre. Er ist ein neues Mitglied des Ordens und kam zur Schule, um Alexandra zu entführen. Ich spannte den Hahn der Waffe zurück. Greenwood begann noch schneller zu reden. Ich organisierte eine falsche Nachmittagsaktivität für sie, damit sie in den Keller ging. Der Typ mit der Narbe ging dorthin, um sie zu entführen. Und das ist das Letzte, was ich von beiden gehört habe. Ich schwöre. »Wo ist das Mädchen jetzt?« »Wo?«, rief ich. »Ich weiß es nicht«, antwortete er. »Mir wurde nur gesagt, ich solle die Entführung organisieren. Ich weiß nicht, wo sie hingebracht wurde. Sie sagen mir nichts.« »Wo ist das Versteck des Ordens?« Ich weiß es nicht.« Ich schlug ihm mit der Rückhand ins Gesicht und er schrie: »Ich schwöre, ich weiß es nicht. Ich bin erst vor einem Monat dem Orden beigetreten. Sie lassen neue Mitglieder nicht an ihren Treffen teilnehmen.« »Wie finde ich den Typen mit der Narbe?« »Er ist oft in der Bar Good Siblings in der Mitchell Street. Dort treffen wir uns.« Ich ließ den Schulleiter zu Boden fallen und ging zur Tür. Als er wieder zu Atem kam, sagte er: »Du weißt nicht, mit wem du dich anlegst, Torres. Der Orden ist überall. Wenn sie dich finden, werden sie... Was werden sie tun? Du solltest besser hoffen, dass das Mädchen noch lebt, Greenwood. Denn wenn der Orden dich nicht umbringt, werde ich es tun.« Damit schloss ich die Tür auf und trat hinaus, während Darcys ängstlicher Blick mich die ganze Zeit über verfolgte. Ein wenig später stand ich auf der Straße vor meinem Auto und zündete mir eine Zigarette an. Ich starrte auf die Schule, die wie ein stiller Koloss dastand, ohne ein einziges Geräusch von Menschen oder Autos auf der Straße. Ich puffte, die Rauchschwaden verschmolzen und verschwanden in der Luft. Es war noch zu früh, um in die Good Siblings Bar zu gehen, aber ich konnte sie untersuchen. Wer war der Mann, der zur Schule kam? Offensichtlich war er ein Mitglied des Kults, der für die Entführung Alexandras verantwortlich war. Aber wohin hatte er sie gebracht? Der Kult schien wirklich vorsichtig zu sein, wenn selbst jemand wie der Schulleiter nichts von ihren Plänen wusste. Sie mussten den gesamten Entführungsplan nur den ranghöchsten Mitgliedern anvertrauen, aber ich war weit davon entfernt, sie zu finden.
Ich wollte gerade die Tür meines Autos öffnen, als ich hinter mir das Geräusch einer Waffe hörte, die gespannt wurde. »Beweg dich nicht«, sagte eine etwas rauchige Frauenstimme. Ich legte langsam meine Hände auf das Dach meines Autos und sagte, »Das ist nicht das erste Mal, dass ich mit einer Waffe bedroht werde, weißt du? Es könnte dein letztes Mal sein.« Langsam legte ich meine Hand an die Zigarette in meinem Mund und puffte einmal mehr, bevor ich den Rest neben mich fallen ließ. »Bist du vom Orden?« fragte ich. »Halt den Mund«, sagte die Frau und drückte den Lauf der Waffe näher an meinen Kopf. Sie prüfte meine rechte Jackentasche und dann die linke, steckte ihre Hand hinein, um zu sehen, ob ich etwas dabei hatte. Sie sagte, »Du suchst nach dem Entführer, richtig?« »Ja.« »Er ist tot«, sagte die Frau, »hat einen riesigen Fehler gemacht, also haben sie ihn heute Morgen umbringen lassen. Verdammtes Mist. Jetzt hatte ich meine einzige Spur verloren.« Die Frau trat einen Schritt zurück und sagte, »Du hast dich zu sehr in unsere Angelegenheiten eingemischt. Normalerweise lassen wir Leute nicht einfach gehen, aber ich fühle mich heute großzügig, also gebe ich dir eine faire Warnung. Verlasse Northbury und vergiss alles, was du hier gesehen hast, verstehst du?« Ich schüttelte den Kopf. »Das kann ich nicht tun und das weißt du. Ich bin zu tief drin. Also, wenn du mich erschießen willst, dann tu es einfach.« Es gab keine Antwort. »Hey, lass mich nicht hier hängen.« Ich wiederholte es und wagte es, mich langsam umzudrehen. Niemand war da. Ich steckte meine Hände in die Taschen meines Mantels und fluchte leise vor mich hin. Ich fühlte etwas in meiner linken Tasche und als ich meine Hand herauszog, sah ich ein kleines, zerknittertes Stück Papier. Darauf stand eine hastig geschriebene Adresse. Vielleicht ist es eine Falle, dachte ich, während ich die Adresse anstarrte. Aber das machte keinen Sinn. Die Kultfrau hätte mich hier einfach erschießen oder als Geisel nehmen können, wenn sie vorhatten, irgendein Bullshit-Ritual mit mir durchzuführen. Da meine einzige Spur tot war, beschloss ich, die Adresse aufzusuchen. In Northbury war alles nah beieinander, also war ich in nur 5 Minuten dort. Die Adresse, die ich erhalten hatte, war ein altes Haus in einem nicht gerade schönen Stadtteil. Ich ging davon aus, dass dies einer dieser morbiden Orte war, die in den Prospekten ausgelassen würden, wenn hier für den Tourismus geworben werden sollte. Ich überlegte, im Auto zu warten, bis die Person, die dort lebte, hinausging, um sie zu überraschen, aber da keine anderen Autos in der Nähe waren, fiel ich so wenig auf wie ein Eisbär im Dschungel. Ich rauchte eine Zigarette zu Ende und stieg aus meinem Auto, während ich die Adresse auf dem Papier und die Hausnummer noch einmal überprüfte. Ich klopfte an die Tür, die aussah, als könnte sie jeden Moment von den Angeln fallen, und wartete. Von drinnen hörte ich gedämpfte, huschende Stimmen und schwere Schritte. Ein Moment später klickte das Geräusch des Aufschließens laut und die Tür öffnete sich einen Spalt, gerade genug, um mir die Hälfte eines dünnen, eingefallenen Gesichts zu zeigen. Eine Türkette spannte sich zwischen der Innenseite der Wand und der Tür, während der Mann mich mit einem blauen Auge hinter seinem Schutz ansah. »Ja?« fragte er skeptisch und musterte mich von oben bis unten. »Ich bin Detective Torres. Ich bin hier, um den Fall der vermissten Kinder zu untersuchen. Kann ich hereinkommen?« Der Mann dachte einen Moment nach, bevor er schüchtern antwortete, »Es tut mir leid, jetzt ist wirklich nicht der richtige Zeitpunkt.« Er versuchte die Tür vor meiner Nase zu schließen, aber ich hielt ihn auf und sagte, »Bitte, ich bitte nur um ein paar Minuten Ihrer Zeit. Jemandes Leben könnte in Gefahr sein.« Der Mann sah mich einen langen Moment an, bevor er die Tür vor meiner Nase zuschlug. Einen Moment später hörte ich das Geräusch von Metall, das über die Kante glitt, und die Tür öffnete sich weit. Vor mir stand ein Mann, so dünn, wie ich es erwartet hatte, mit hervorquellenden Augen, fettigem, braunem Haar, das bis zu seinen Schultern fiel, und einem übergroßen T-Shirt. Er trat zur Seite und ließ mich hinein. Das Innere des Hauses war ein Chaos, mit Verpackungen und Behältern von Bestellten und Fastfood, die über den Couchtisch verteilt und auf dem Boden umgefallen waren. »Tut mir leid für das Durcheinander. Ich habe in letzter Zeit viel gearbeitet und keine Zeit für irgendetwas anderes gehabt«, sagte er. Er hob den Plastikbehälter vom chinesischen Essen vom Sofa und bot mir an, Platz zu nehmen, aber ich lehnte höflich ab. Der Anblick des Chaos ließ mich denken, dass gleich eine Ratte aus dem Haufen springen könnte. Aber gleichzeitig erinnerte mich dieser Lebensstil sehr an meinen eigenen, nur dass statt Essen überall leere Alkoholflaschen herumlagen und es nach billigem Alkohol roch. Ich warf einen Blick auf die Unterarme des Mannes. Er hatte einen Verband über seinem linken Arm. »Hast du dich verletzt?«
fragte ich. Ja, ich habe vor ein paar Tagen in der Küche ein Glas zerbrochen, sagte er und sah auf seinen Unterarm und dann zurück zu mir. Kann ich es sehen? Es könnte ernst sein, sagte ich. Es sieht wirklich übel aus. Ich glaube, das ist keine gute Idee. Der Mann schien plötzlich nervös zu werden. Ich muss das überprüfen, um sicherzustellen, dass du nicht infiziert bist. Ich will wirklich nicht. Bitte, ich bestehe darauf. Es war ein Befehl, und das wusste er. Er zögerte, als würde er darüber nachdenken, was er als Ausrede verwenden könnte. Einen Moment später begann er, seinen Verband abzuwickeln. Ich hielt meine Hand hinter meinem Rücken, bereit, meine Waffe zu ziehen, falls er etwas Dummes versuchen sollte. Die Bandagen kamen Schicht für Schicht ab, bis sie pink und dann rot wurden. Als er schließlich am Ende angekommen war und den Verband sowie die Gaze abnahm, zeigte er mir seinen Unterarm. Da war eine Wunde von etwa 5 cm Länge und 2,5 cm Breite in der groben Form eines Rechtecks, als wäre die Haut abgezogen worden. Das muss ein verdammtes Scherbenstück gewesen sein, sagte ich. Er antwortete nicht. Ich drehte mich um und machte ein paar langsame Schritte, während ich mich im Raum umsah. Ich habe Stimmen gehört. Ist noch jemand hier bei dir? Fragte ich. Nein, es ist nur ich, antwortete der Mann etwas zu schnell. Gerade in diesem Moment hörte ich ein Geräusch aus einem nahegelegenen Schrank zu meiner Rechten. Was war das? Fragte ich. Detektiv, warte, mach die Tür nicht auf, rief der Mann, aber es war zu spät. Ich hatte die Tür bereits aufgestoßen und die Waffe auf die Gestalt gerichtet, die drinnen saß. Sofort senkte ich meine Waffe, als ich das sah, was sich vor mir befand. Ein kleines Mädchen mit zerzaustem schwarzem Haar, schmutzigen Schulkleidern und einem ängstlichen Blick in ihren Augen. Es war Alexandra. Detektiv, ich kann es erklären. Es ist nicht so, wie du denkst, sagte der Mann. Halt die Klappe. Ich richtete die Waffe auf ihn, auf die Knie. Du weißt nicht, was du tust, entgegnete er. Ich sagte, auf die verdammten Knie. Der Mann sah nach unten und schwang dann seinen Arm, warf die nahegelegene Lampe in meine Richtung. Sie traf meine Schulter und in diesem Moment stürzte der Mann auf mich. Ich kann nicht zulassen, dass du sie zurückbringst, sagte er, während wir um die Waffe rangen. Ein lauter Knall ertönte und der Mann fiel auf mich. Alexandra schrie und ich drückte den Angreifer von mir, sein lebloser Körper sackte auf den Rücken und starrte leer zur Decke. Er war tot. Alexandra, es ist okay, ich bin hier, um dich zu retten, sagte ich und winkte ihr zu. Ich war mir nicht sicher, ob ich den Cops trauen konnte. Der Orden schien tief in der Stadt verwurzelt zu sein und ich konnte nicht sagen, ob die Polizei mit ihnen unter einer Decke steckte. Ich rief die einzige Person an, die ich konnte. Lydia. Sie kam in wenigen Minuten. Als sie Alexandra sah, seufzte sie erleichtert und rannte zu ihrer Nichte, um sie zu umarmen. Aber das war es. Sie schien nur erleichtert, nicht begeistert, wie ich mir vorstellte, dass eine Mutter reagieren würde, wenn sie ihr vermisstes Kind findet. Alexandra selbst schien die ganze Zeit katatonisch und immer noch verängstigt, selbst beim Anblick des vertrauten Gesichts ihrer Tante. Lydia stand schließlich auf und sagte, »Danke, Detektiv, dass du Alexandra für uns gefunden hast.« Ich fühlte mich gut. Ich hatte gerade das Leben eines kleinen Mädchens gerettet. Etwas, das ich für meine eigene Tochter nicht tun konnte. Zum ersten Mal seit langer Zeit lächelte ich aufrichtig. Das änderte sich jedoch, als mein Blick auf Lydias Brust fiel, die oberhalb ihres Kleides sichtbar war. Da war nichts, keine Markierung. Sie lächelte und ich hörte die Tür aufbrechen. Ich drehte mich um und sah eine Gruppe von kräftigen, rauen Männern und eine kurzhaarige Frau, die bedrohlich in der Tür stand. Sie hätte fast dem Orden entkommen können, sagte Lydia. Ich wandte mich ihr zu und spürte einen stumpfen Schlag auf meinen Kopf, während ein Rauschen in meinen Ohren begann. Ich fand mich auf dem Boden wieder, meine Sicht verschwommen und schwindelig. Ich hörte, wie Alexandra um Hilfe schrie, während einer der Männer sie grob packte und festhielt. Lydia kniete sich vor mich und sagte, »Siehst du, der Orden hat es nie geschafft, Alexandra zu entführen. Es wurde einem unserer Mitglieder anvertraut, aber dann musste Sam hier, was er für richtig hielt.« Sie deutete auf den Mann, den ich vorher getötet hatte. Sein Gewissen kam ihm in die Quere und er entschied sich, sie in sein Haus zu nehmen, um sie vor dem Orden zu schützen. Und jetzt sind wir hier. Sie stand langsam auf und wandte sich von mir ab,
während sie ihre Arme verschränkte. Ich versuchte, mich aus dem Griff meiner Angreifer zu winden, bekam aber stattdessen einen Tritt zur Seite. Tränen stiegen mir aus dem Schmerz in die Augen, und ich nahm mir vor, nicht erneut zu versuchen, mich zu wehren. Lydia näherte sich jetzt der viel verängstigeren Alexandra und legte ihre Hand auf das tränenbedeckte Gesicht des Kindes. »Aber jetzt, wo sie hier ist, können wir endlich mit dem Opferritual fortfahren«, sagte Lydia. Zum ersten Mal hörte ich eine spürbare Emotion, ein hörbares Glück in ihrer Stimme. Sie ging um mich herum und verließ den Raum, während der Mann, der Alexandra hielt, folgte. »Was machen wir mit dem Schwein und dem Verräter?«, fragte der Mann, der mich festhielt. »Überlass ihn mir«, sagte die kurzhaarige Frau, während sie meine Waffe von einem der Männer nahm. Ich erkannte diese Stimme. »Okay, begebt euch so schnell wie möglich zurück zum heiligen Ort, nachdem ihr sie beseitigt habt«, sagte der Mann, der mich festhielt, und ich fühlte, wie sein Griff sich lockerte. Bald verließen alle den Raum und es blieben nur Sam, die Frau und ich zurück. Sie ging zum Fenster und schaute hinaus, bevor sie die Jalousien zog und den Raum weiter verdunkelte. Sie stand vor mir und warf mir einen verachtenden Blick zu. »Du verdammter Idiot!« Sie schüttelte den Kopf. »Was hast du dir gedacht, Lydia zu vertrauen?« Sie warf meine Waffe vor mich, die mit einem Klirren zu Boden fiel. Sie ging zur Tür und öffnete sie. Als sie sah, dass ich sie verwirrt anstarrte, rollte sie mit den Augen und sagte, »Na los, alter Mann, wir müssen zu den Minen.« Ich stand mit einem lauten Stöhnen auf. »Ich bin nicht so alt«, sagte ich, während ich die Waffe hinter meinem Rücken verstautet. Die kurzhaarige Frau wartete bereits draußen vor meinem Auto. Ich ging zu ihr und öffnete die Tür. Mein Kopf ratterte mit 1 Million Gedanken pro Sekunde und ich hielt nicht einmal inne, um zu überlegen, ob sie mich hintergehen würde, wie Lydia es getan hatte. Es würde keinen Sinn machen, das zu tun. Sie hatten mich im Griff, sie musste mich nicht freilassen, oder? Wir stiegen ins Auto und sie sagte, »Fahr einfach geradeaus. Ich sage dir, wann du abbiegen sollst. Und gib Gas.« Sie hatte eine strenge Haltung und der erste Gedanke, der mir kam, als ich den Schlüssel ins Zündschloss steckte, war, »Armer Ehemann.« Die Reifen quietschten, als wir losfuhren. »Wenn wir uns beeilen, sollten wir dort sein, bevor sie das Mädchen töten«, sagte sie. »Du bist diejenige, die mich heute mit einer Waffe bedroht hat, oder? Diejenige, die mir die Adresse gegeben hat«, sagte ich und warf ihr einen Blick zu. Sie nickte und legte ihren Ellenbogen auf die Fensterbank, wobei sie das Tattoo des Ordens zeigte. »Ja, ich heiße Melissa. Ich habe versucht, Alexandra seit Wochen zu finden.« »Was?«, fragte ich. »Ja. Ich habe mich in den Orden eingeschleust, um herauszufinden, was mit den vermissten Kindern los ist. Aber da ich relativ neu bin, konnte ich nichts offen tun, da sie mich beobachteten. Dein Timing mit deinem Erscheinen ist also hervorragend, Detektiv.« Ich schnaubte und schüttelte den Kopf. »Bist du eine Polizistin?«, fragte ich. »Nein, nur eine Bürgerin von Northbury.« »Also, was zum Teufel ist hier los?«, fragte ich. Melissa seufzte. »Lydia ist die Anführerin des Ordens. Zumindest denke ich das. Sie entscheidet, wessen Kind geopfert wird, um die Korruption in der Stadt zu reinigen.« Sie machte mit ihren Fingern Anführungszeichen. »Vor ein paar Jahren hat sie ihre eigene Tochter geopfert, lebendig verbrannt.« »Christus, hat sie etwas mit Alexandras Mutter gemacht?« »Nein, das war nicht sie. Aber ich bin mir sicher, sie hätte es getan, wenn die Mutter des Kindes sich eingemischt hätte. Sie ist gnadenlos und wird vor nichts Halt machen, um das Ritual zu vollenden. Ich habe einmal gesehen, wie sie einem Mann die Zunge rausschnitt, weil er sie fragte, warum sie Kinder opfern müssen. Ich kratzte mir das Kinn und gab meinem Gehirn Zeit, das Gehörte zu verarbeiten. Ich sagte, also, lass mich das klarstellen. Der Kult hat organisiert, dass Alexandra entführt wird. Aber ein abtrünniger Kultist entschloss sich, sie zu retten, bevor der Kult sie holen konnte. Und dann, da Lydia sie nicht finden konnte, hat sie mich angeheuert, um den Fall für sie zu lösen. »Hat dich wie ein Klavier gespielt«, sagte Melissa. »Diese verdammte Schlampe.« »Du hättest den Typen im Haus nicht umbringen müssen«, tadelte sie mich. »Habe ich nicht. Wir haben um die Waffe gerungen und er muss versehentlich den Abzug betätigt haben. Er hatte Recht, mich anzugreifen.« »Bieg hier rechts ab«, wies Melissa mich an. Wir waren am Rand der Stadt, mit Häusern rechts und bewaldetem Gelände links, wo hohe Hügel aufragten. »Was zur Hölle machen wir jetzt?« »Es sind wahrscheinlich zu viele von ihnen«, fragte ich.
Es gibt mehr Rebellen im Kult. Sie werden beim Ritual sein. Ich muss ihnen nur das Zeichen geben und sie werden die Hölle loslassen. Das war unser letzter Plan, falls alles andere scheitert. Was, wenn es nicht genug von ihnen gibt? Dann werden wir alle sterben. Sie zuckte mit den Schultern. Wir fuhren noch ein paar Minuten, bis die letzten Häuser verschwanden und wir ein riesiges, eingezäuntes Gebiet zu unserer Linken erreichten. Melissa sagte mir, ich solle in der Nähe des Eingangs halten und von dort stiegen wir aus dem Auto. Das wackelige Tor stand offen, trotz des Schilds, betreten verboten. Weiter vorne war ein Steinbruch, der wahrscheinlich mindestens 1 Meile weit reichte und ganz unten war der Eingang zu den Minen. »Komm schon, wir müssen uns beeilen«, sagte Melissa und ging die improvisierte Treppe hinunter, die aus alten, verrotteten Brettern bestand und um die Innenseite des Steinbruchs führte. Es dauerte gute 5 Minuten, bis wir den Boden erreichten, und bis wir dort waren, fühlte ich bereits, dass ich ein weiteres Getränk benötigte. Ich unterdrückte den Wunsch und folgte Melissa in den dunklen Eingang und ließ alle Lichtreste hinter mir. »Versuch, hier leise zu sein«, sagte sie im Flüsterton und holte eine Taschenlampe heraus. Sie erleuchtete den Weg vor uns und begann zu gehen. Sie schien sich hier so gut auszukennen, dass ich annahm, sie musste schon oft hier gewesen sein. »Ist das Versteck?« fragte ich. »Ja«, sagte sie kurz. Es dauerte nicht lange, bis wir Stimmen in der Ferne hörten. Ich konnte nicht erkennen, was sie sagten, da sie zu weit weg waren. Melissa schien davon nicht beeindruckt zu sein, denn sie hielt nicht an. Ich zog meine Waffe und als wir weitergingen, wurden die Stimmen lauter. Ich konnte immer noch nicht ausmachen, was sie sagten, und schließlich wurde mir klar, dass das daran lag, dass sie nicht Englisch sprachen. Es klang wie ein Kirchenchant in einer Sprache, die ich noch nie zuvor gehört hatte. Wahrscheinlich Dutzende Leute, die gleichzeitig chanten. Melissa hob ihre Hand, um mir zu signalisieren, dass ich stoppen sollte, also tat ich es. Ein schwaches orangefarbenes Licht schimmerte um die Ecke und es war offensichtlich, dass die Stimmen von dort kamen. Melissa lugte vorsichtig hinein und kam dann zurück zu mir und sagte, »Sieh dir das an.« Ich näherte mich vorsichtig und spähte langsam um die Ecke. Ich sah ein riesiges Areal mit dem Anschein von Dutzenden Menschen, die in roten Roben gekleidet waren und von mir abgewandt standen. Alle hielten brennende Kerzen und starrten zu einem erhöhten Bereich, auf dem etwas aussah wie ein Altar. Alexandra war dort, von 2 Kultisten an ihren Armen festgehalten, während Lydia der Menge gegenüberstand, ihre Arme hoch erhoben, mit einem Messer in einer Hand. Sie schaute nach oben und chantete etwas, als wäre sie in einem Trancezustand, und die gesamte Gruppe wiederholte nach ihr. »Und was jetzt?« fragte ich und wandte mich an Melissa. »Geh da drüben vorbei. Du kannst dich hinter sie schleichen und Alexandra retten. Ich werde sie ablenken.« »Moment, bist du verrückt? Die werden dich umbringen.« »Vertrau mir, Detektiv.« Sie legte ihre Hand auf meine Schulter und nickte. Ich schlich mich um die andere Seite und spähte um die Ecke. Der Altar war vor mir, mit Lydia, die sich diesmal abwandte. Ich machte mich bereit und wartete ungeduldig. Der Gesang erfüllte die Minen, so einheitlich, dass die Wände vibrierten. »Hey!« rief eine Stimme und der Gesang stoppte. Alle Gesichter wandten sich Melissa zu, die da stand, cool wie eine Gurke. »Was bedeutet das, Rekrut?« fragte Lydia. »Fanatiker, bringt sie her.« Einige Männer begannen auf sie zuzugehen, aber sie zog eine Waffe und richtete sie auf sie. Sie wichen ängstlich zurück, worauf Lydia wütender wurde. »Worauf wartet ihr? Tötet sie!« Melissa feuerte einen Schuss in die Luft ab und die nächsten Dinge, die geschahen, waren so schnell, dass sie zu einem verschwommenen Bild wurden. Ich sah die Mehrheit der Gruppe auf Melissa zustürmen. Ich sah viele Kultisten, die ihre Masken abnahmen, ihre Waffen zogen und anfingen, auf die maskierten Kultisten zu schießen. Ich sah Melissa auf die Menge schießen, die sich ihr näherte, aber sie wurde überwältigt. Ich konnte nicht sehen, was mit ihr geschah. Ich nutzte den Moment, um zum Altar zu stürmen. Bevor sie überhaupt realisierten, was vor sich ging, schoss ich einem von Alexandras Entführern in den Hinterkopf. Der andere drehte sich um und als er mich sah, machte er ein paar Schritte zurück, bereit zu fliehen. Ich schoss ihn ebenfalls, denn ich hatte keine Lust, mit verblendeten Fanatikern zu verhandeln. »Alexandra, komm schon!« Ich hielt ihr meine Hand hin und sie ergriff sie sofort, obwohl sie verwirrt war in diesem ganzen Durcheinander. »Wir müssen rennen!« Plötzlich begann der gesamte Ort zu beben und ich verlor das Gleichgewicht. Es gab ein Geräusch, wie ein tiefes, enormes Stöhnen, das durch die gesamten Minen widerhallte.
Ein Erdbeben? Die Decke begann einzustürzen, große Steinbrocken fielen herab und zerschmetterten viele der Kultisten und Undercover-Rebellen. »Detektiv, stopp!« rief Lydia und starrte mich an. Sie hatte einen Ausdruck von Sorge und Verzweiflung im Gesicht. »Du weißt nicht, was du tust. Die Korruption muss gestoppt werden. Wir müssen Opfern.« Ihre Worte wurden abgeschnitten, als ein großer Stück Decke direkt auf ihren Kopf fiel und nichts mehr sichtbar war als ihre Hand, die unter dem Felsen hervorschaute, während Blut herauslief. Ich erinnere mich, wie ich mich darüber freute, Lydias Leben so ausgelöscht zu sehen. »Komm schon«, rief ich Alexandra zu und zog sie mit mir. »Warte, sie hat recht. Wir müssen das Ritual vollenden«, sagte Alexandra. Ich konnte nicht glauben, was ich hörte. Hatten sie brainwashed? »Wenn wir es nicht tun, wird die ganze Stadt sterben«, sagte sie. »Scheiß auf die Stadt«, entgegnete ich und hob sie hoch, trotz ihrer Proteste. Ich würde nicht zulassen, dass sie hier stirbt. Sie wehrte sich gegen mich, aber ich rannte. Melissa kam uns auf dem Weg nach draußen entgegen. Sie war schwer verletzt, aber noch am Leben. Sie führte uns nach draußen, während der gesamte Ort weiter und weiter erbebte, das tiefe Stöhnen immer lauter werdend, als ob ein Ungeheuer aus einem langen Schlaf erwachte. Viele der Kultisten liefen in Panik umher, während einige auf den Knien waren und anscheinend beteten, aber die meisten waren bereits tot. »Wir sind fast da, komm schon«, rief Melissa. Ich keuchte wie ein Asthmatiker, kaum in der Lage, mit meiner schlechten Verfassung und einem kleinen Mädchen über meiner Schulter Schritt zu halten. Ich fluchte darüber, dass ich mich in so einen schlechten Zustand versetzt hatte. Ich sah das Licht des Tages und es gab mir neue Hoffnung, also rannte ich noch schneller, trotz der brennenden Lungen und Beine. Wir waren draußen, hielten aber nicht einmal für weitere 10 Sekunden an. Es gab einen lauten Knall und plötzlich stürzte die Decke ein und blockierte den Ausgang der Mine. Etwa ein Dutzend Menschen schafften es zu entkommen, liefen panisch um ihr Leben, sowohl Kultisten als auch Rebellen. Es war mir egal, sie zu verfolgen. Die letzten Erschütterungen unter der Erde ebbten ab, die Schreie der Menschen verstummten und dann wurde es still. Ich stellte Alexandra auf den Boden, keuchend. »Alexandra, bist du okay?« fragte Melissa das Kind. Sie umarmte sie und streichelte ihr das Haar, um sie zu beruhigen. Ich bin auch in Ordnung«, sagte ich sarkastisch zwischen den Atemzügen und lachte über meinen eigenen Scherz. Melissa sah mich mit Mitgefühl an und sagte, »Danke, du hast ihr Leben gerettet.« »Was ist mit dem Orden?« fragte ich. »Sie werden zurückkommen. Die überlebenden Mitglieder werden den Orden neu organisieren, um die Ausbreitung der Korruption zu stoppen.« »Ah, scheiße«, sagte ich. »Hey, solche Worte«, wies Melissa mich an und sah Alexandra an, um mir zu signalisieren, nicht vor dem Kind zu fluchen. Ich starrte auf den Mineeingang und verarbeitete, was gerade passiert war. Während ich starrte, sah ich Spuren von Kohle und Teer, die wie Adern vom Eingang aus über den Boden verliefen. Ein Luftzug musste einiges davon aus der Mine gedrückt haben, dachte ich. Wir brachten Alexandra zurück zu ihrem Vater und ich entschied, noch ein wenig länger in Northbury zu bleiben. Der Kult musste beseitigt werden und ich konnte nicht einfach gehen. Viele der Stragglers gaben sich auf, aber ich würde nicht aufhören, bis jeder letzte von ihnen keine Bedrohung mehr darstellte. Es war etwa einen Monat nach der Rettung von Alexandra, als ich die Nachricht hörte, dass die Menschen in der Nähe der Minen evakuiert werden mussten. Ich fragte Melissa, was los sei, und sie warf einige Fotos auf den Tisch vor mir. Ich blätterte durch sie. Es waren Fotos von den Minen und den Häusern, die wir auf dem Weg dorthin gesehen hatten. Aber etwas stimmte nicht. Die Kohlespuren, die ich nach der Flucht aus der Mine gesehen hatte, waren jetzt viel weiter verbreitet. Die gesamte Grube war komplett schwarz, bedeckt mit einer teerartigen Substanz, die sich auf die Straße ausbreitete und sogar einige der nahegelegenen Häuser überdeckte, sodass sie aussahen, als wären sie in Teer getaucht worden. Die schwarze Substanz endete mitten auf der Straße und breitete sich an den Rändern aus, genau wie in der Grube, wie Wurzeln oder Adern, die drohend nach der Straße griffen. »Was zur Hölle ist das?« fragte ich. Melissa presste die Lippen zusammen. »Die Korruption«, sagte sie.